Sehr schön. Jetzt kann ich sogar den Kampfschrei machen. Juhu! Jetzt sind wir wieder in der ersten. Das ist dein Kampfschrei. Juhu. Ja, also. Ich bin sicher, die Zombies sind voll beeindruckt davon. Oder dort voll du verstehst du Schnetzeln. Schwierigkeitsstufe, hier. Schwer. Oh, wow, geil! Wenn du Drück auf mal dem auf Boden schwer, hä? Festgehalten wirst, stehst du nach 5 Sekunden automatisch auf. Ja, kauf das. Also soll ich gleich auf extrem? Nein. Also, Was, wir haben den Overlord Rough Gear hier, da kommen wir schon auf extrem. Probieren mal auf schwer. Ja, das ist gut. Das finde ich gut. Das finde ich okay. Ich meine, jetzt haben wir ja alle Missionen schon mal gemacht. Wir wissen, wie es geht. Und ich will zu meinem Samurai-Schwert kommen. Oh ja, das wäre schon cool. Wie kommst du mit zum Samurai-Schwert? Mach Spiel Alles auf der extrem. Höchsten Stufen, oder? Ich schau schnell. Oder einfach auf schwer. Also, du musst ein Level auf der höchsten Schwierigkeitsstufe abschließen. Ja, weil es Also ist das mach doch. Einfachste gewesen. Ja, das erste. New York. Sind wir nicht, Oder? Haben wir das erste geschafft? Ja, aber nicht beim ersten Durchgang. Wird mit dem DLC freigestellt. Wo seht ihr das? Bei den Waffenverbesserungen. Ganz oben. Also, Aha, der das hat noch 70 Sekunden Zeit. Dürfte es bereit geben. Ich bin. Wenn ihr wollt. Natürlich. Nicht, wenn ihr nicht wollt. Ich bin bereit. So, wenn ihr nicht wollt, ist es okay. Also, was Aber haben wir ich jetzt für ein Pyjama? Klasse. Oh, du bist meine. Du bist meine Frau. Das ist die mit dem Hello Kitty Rucksack. Ja, super, du. Die hätte ich nicht wollen. Ja, ich schon. Bärli auf dem. Ja, die hätte ich wollen. Oh Gott, die haben ein Problem. Du. Ja, jetzt kannst du mir noch auf den Arsch schauen, da ist auch etwas davon. Wer spielt den Angel? Der spielt mit sich selber. Nein, das ist der Dick, oder? Wer ist der Dick? Weiß nicht. Ah, ich bin glaube der mit dem Stellmesser. Dem Butterfly, sorry. Ich weiß es im Fall nicht. Ich weiß nicht, wie der Angel ausgesehen Wir achten uns nur auf so Hello Kitty Details, aber sicher nicht auf Messer. hat. Genau. Nur das, was auffällt. Ah, das kann man ja überspringen. Hä? Das haben wir ja schon mal gesehen. Ja, das kann das ist der Angel. Ich bin Angel, Mann. Angel. Komm, mach mal auf, du Kraftsprotz. Stay quiet. Silence. Ah ja, tatsächlich, da mit dem Bärli. Hä? Dan, you hear me? Achtung, We're going links. for it. Trying the subway to Inwood. Over. Ja, es braucht wieder so deutlich mehr Schüsse. Hä? Ja, sie sterben nicht mehr so schnell. Ja, du musst sie nur richtig treffen, dann sterben sie schon. Ja, aber wenn da die ganzen Schwärme kommen, das wird ja lustig. Kompakt MP. Ah, du stehst auf. Wir werden das nicht mehr schaffen. Was, wieso nicht? Ja, was, du hast schon die Start-Noob-Zombies. Stairs are out. Push through to the elevator. Got the creeper. Oh, das ist jetzt also kein Problem. Also, wenn man den Kopf trifft, können sie im Fall immer noch sofort down. Ja. Ah ja, genau. Gott, hey, ich zieh dich nicht so genau. Ja, und sonst habe ich immer noch ein Schwert von da. Einfach jetzt der mit dem Friendly Fire im Fall wird wahrscheinlich brutaler. Ich glaube eher, dass das das Problem wird und nicht, dass sie stark sind. Also sie sind einfach ein bisschen schneller, das ist im Fall alles. Nein. Na, schneller sind sie nicht. Mal mit doch. Da hinten hat es noch einen, den habt ihr nicht gesehen. Jetzt mal Loot. Nö. Doch, da, ein Medipack. Hast du eins? Ja, ich habe keins. Sonst. Ich hab keins. Aber ich brauche auch keins, ich bin ein harter Siech. Ja. Nein, nicht vor dir laufen. Ja, hat mich nicht getroffen. Hat mir nichts gemacht. Sind die noch im Silent Mode eigentlich? Ja. Einfach, dass es nicht. Oh, hure viel Achtung. Elevator. We gotta get out. Creeper taken out. Oh, hure viele. Sind schon alle weg? Ihr wisst jetzt, er kommt da rauszukumpen. Hä? Aua, das hast du jetzt die ganze Zeit behauptet und in den letzten fünf Lifts ist nichts passiert. Aber das ist unser Tröst und er hat, glaube ich, Ja, aber er wäre eigentlich gesteuert, wenn wir es wieder nicht. Hä? Wer hat gedrückt? Hey, sie kommen! Oh, das ist Und der Bull auch noch. Weißt du was? Dann machen wir Lärm. Komm, Nicht immer auf mich! Du bist der Medic. Du weißt, Eben. du hast für Medic gegeben. Ja, das stimmt, der Heiler muss immer sehr stellen. Ich kann noch aufbauen. Oh, verdammt! Wow! Ja. Ich wollte wollte mich ausrüsten. Jetzt bin ich fast tot. We're headed down. Out of food. Gotta go now. You coming? Over. Okay. Also, ich werde vielleicht gleich verrecken, liebe Leute. Ist okay, du bist nachher wieder voll. Aber ich glaube, da hat es irgendjemand ein Medikit, oder Ja, ich nicht? könnte dich heilen, wenn du stehen bleibst. Ah, ja. Jesus Christ. Schau mal da unten. Du heilst dich gerade selber, Judy. Danke. Ja, stimmt. Warte, ich mach Achtung. Bleib stehen, bleib stehen. Ja, kack nur. Dankeschön. Kann man da schon schiessen? Wahrscheinlich noch nicht, oder? Sonst haben wir das Das Problem. Kampfgewehr, hat das jemand von euch? Nein, aber du hast eine Kettensage. Wo ist das Ich kann Kampfgewehr? bitte sagen. Ah, du hast eine Kettensage. Ah, da kann man Ah. nichts berühren. Ist wahr. Aber ich schmeiß sie da unten an und kann sie haben. Gut, danke. Yeah, fits like a glove. Doch, haben wir es schon. Too loud! Was? Here they come! Achtung. Wo? Jetzt kommen Wie sie. der kam. Oh ja, schau mal dort unten. Wo? They're climbing. Knock 'em down. Ah, komm links. Elevator shaft open. Ich schaue links, ja. Floor. Rechts. Ich meine noch wahrscheinlich rechts. Ich weiss nicht, wo für euch links und wo rechts ist, aber ich schaue einfach. Und ich schaue einfach, dass das Häufchen nicht höher wird. Das ist doch eine exzellente Strategie. Using a stim. Ja, aber man muss schon ein bisschen besser zielen. Redest du mit mir? Nein, ich meine wegen dem Level, nicht wegen dir. Achtung, Bull, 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 unter Ding, auf, ganz schlecht. Helfen, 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 bitte. Ja, komme. Oh nein, ich gehe mega schnell down. Ui, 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 bin ich schnell down gegangen jetzt. Wir könnten mich probieren aufzustellen. Ah, Brauchst du Hilfe? so, du bist tot. Achtung! Ah, jetzt hat mich der noch getroffen. Shit! Nicht gut, nicht gut. Ich muss mich schnell desinfizieren. Loading. Ich lasse keinen da. Jeder Schuss sagt Treffer, aber es lenkt Oh. gleich nicht zu. Da kommen sie eben. Bulle, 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 Bulle! Oh, wieso schießen? Hey, wir dürfen echt nicht aufeinander schießen jetzt. Ja, einfacher gesagt gemacht. Ja. Reloading. That's the last of Was haben wir alle? Ja, irgendetwas. Ich höre einfach immer noch einen Bull. Ja, ich auch. Hey, War schnell Munition. jetzt irgendwas Medipack? Im Moment hat keine Medipack. Ist alles vergamet. Wo seid ihr? Interagieren gleich. Aber wir schauen mal, ob es Medipacks hat. Da hat es einen Raketenwerfer. Ah, den hätte man vorher können brauchen. Ja, da hinten ist noch eine Kiste. Come on, give me something. Medipack! Ja, sehr schön. Drück mir das bitte rein, bitte, bitte. Wo bist du? Wo bist du? Geht hinter dir. Aber, nein. Hä? Ah, du bist der Fett. I got you. Wanna be good? New York, Das Mann. ist im Fall ein New bisschen York. diskriminierend, wenn du dem Fett sagst. Wie sagt man denn dem politisch korrekt? Schwarz. Ja, super. Got 'em all. Somewhere to the left and across the Also street. jetzt hat ja mega viel ein Medipack für die Judy, hä? Good enough. Also ich Kiste. brauche keins, ist alles okay. Braucht niemand so bessere Schrotflinte. Ah, bessere Schrotflinte als ich habe, jetzt wahrscheinlich eh nicht. Ja, nimmst du das, dann nehme ich das. Panzerfaust da noch. Dropping a goodie bag. Ah, Da hat noch das MGL, das kann man sich da legen, wenn es niemand hat. Ich gehe mal runter, das Maschinengewehr aufbauen. Ich mach's daher, hä? Ich mach's da her. Guys, I'm seeing a swarm coming straight for you. Where? Right down Ja, Broadway. da hat's doch noch irgendwo, hat's doch noch Stacheldraht gehabt oder etwas, was Aber tun wir da oben verteidigen, oder? Tun wir nur die zwei Rolltreppen im Auto? Ja, ich bin schon der Meinung, oder? Ja. Also wir können nee. unten anfangen, aber Nein, ich würde oben. Mit oben haben wir da gerade hat es noch Munikiste. Panzerfaust unten, weißt Ja, hat's Je den zwei Stachel- Personen pro Rolltreppe kommt gut. Du? Also weißt du, ich rühre noch mein. Am besten, Jörg, kannst du Panzerfaust nachher reinschmeißen und dann kannst du noch gleich eine nehmen da unter mir. Also was reinschmeißen? Panzerfaust nachher. Weißt du, sobald sie kommen da ins Ding führen. Ja, sie kommen einfach bis da führen. Also, ah, da kannst du nicht führen laufen, das ist dann schade. Aber Sonst so, hätte ich. zwei MG auf der gleichen Seite. Noch 25 Sekunden. Ja, das. Ja, starten, oder? Ich gehe starten. Aha, weißt du was? Aber das da ist jetzt wirklich gerade nicht so clever, Aber weil ich das da ist starte, da, ja. wo man muss bedienen. Ah, Aber jetzt tun wir einfach mal zuerst da verteidigen. Dann können wir zurückziehen. Also Rafgier und ich sind rechts und ihr links. Ja. Ja, ich bin bei der Mitte und schieße auf. Du brauchst wieder Auf extra. alles, was sich bewegt. Einfach schiessen auf alles, was sich bewegt. Ja, er hat das MG dann, bis dann. Fuckers are climbing. Irgendwann kommen sie von hinten ein paar, Achtung. Coming over. Ja, super. Das ist dicht oben. Da haben wir nicht gescheiter rum. Ja, so rauf, rauf. Oh, scheiße, ich hab's mal typisch genau im falschen Moment bekommen. We got a Da creep. Explosivmunition wieder. Nein, jetzt bin ich noch infiziert. Hazmat over here. Gas bag down. Ich schaff's nicht. Ich hab's nicht geschafft. Ich wäre froh um eine Hilfe. Danke. Ja, sorry, es tut mir mega leid. Ja, aber was soll ich wollen? Du. Hä? Wieso bin ich tot? Ja, irgendetwas ist da nicht gut gelaufen. Hä? Kannst du den Ja, das aufstellen, kann man oder so soll ich rüberkommen? sagen. Komm ein bisschen zurück, komm ein bisschen weiter zurück. Ja, die fallen da runter. Ja, die fallen da ab. Someone help me. Wo? Oh nein, Bull, Achtung, Bull, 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 Bull. I need meds. Ja, ich habe da schon schnell andere Probleme. I'm down. Need help. Nein, gleichzeitig ein Bull und ein Ding. Can anyone Also, hear me? gut, okay. Ganz zurückziehen, da unter das Dach. Vielleicht Unter das sogar Dach? Aber das ist blöd, da kannst du nicht mehr vorschiessen. Sie kommen schon. Ah nein, jetzt müssen wir das Ganze nochmal machen, gell, von Anfang her. Ihr müsst einfach ein bisschen besser spielen. Also bei uns ist irgendwie plötzlich, ich weiß nicht, ob das eine Explosionshosche war oder was dort passiert ist. Ich weiß auch nicht, was passiert ist. Aber Also bei uns ist auch von Heuwallerei. oben ab eine Explosionshosche gekommen. Können wir nicht ganz oben die grossen Geschütze aufstellen? Geht das nicht? Ist gut, Wallerei. Weißt, bei dieser Art von Spielen habe ich eh nicht so Zeit, um auf den Chat zu schauen. Ich bin aber so konzentriert und ich muss mich so zusammennehmen, dass ich weiß Ach, überhaupt, was bereit. ich muss spielen und machen. Moment, bei mir ist ein bisschen Ich drücke blockiert. einfach bereit und dann geht's los. Aber schön. Hast du auch gestreamt heute? Nur schnell. Wahrscheinlich nicht. Wahrscheinlich schon. Wahrscheinlich nicht. Keine Ahnung. Ich habe nicht geschaut.